어느 섬. Okay, komm. Und? 한 여자가 아이를 낳고 있는데요. Genau. Guck ja, schieb. 그런 그녀를 여러 사람들이 지켜보고 있었죠. 잠시 후 무사히 태어난 새 생명. 그러자 아기의 할아버지가 다가오는데요. 이어 말없이 그곳을 떠나는데 그 뒤를 사람들이 따릅니다. Der Held des Tages, der sich anschickt, für seine neugeborene Enkeltochter einzustehen. Jetzt sollte ich wahrscheinlich was ganz Besonderes von mir gegeben. Seid nett miteinander. 그런데 절벽을 향해 달려가는 남자. 그건 이 섬의 인구를 늘 같은 숫자로 유지해야 했기 때문인데요. 따라서 방금 태어난 아기를 대신해 할아버지가 사라지기로 한 것이었죠. 하지만 잠시 후 놀라운 사실이 드러나는데요. Stopp, Amelie. Aufhören zu schieben, Amelie. Du bekommst noch ein zweites. 알고 보니 아기가 쌍둥이였던 거죠. Und schieb mit mir mit, Amelie. Und mehr. Denn 그 결과 한 사람이 늘어나 버린 섬 인구. 이에 의회에서는 급히 회의가 열리고 의사는 지도자들을 설득하려 하는데요. anstatt sofort wieder zur grausamsten Lösung des Problems zu greifen, was wäre, wenn dieses zweite unerwartete Kind bei uns bleiben darf? 하지만 곧바로 반대에 부딪히죠. Ab dem Moment wird jeder sagen, warum er und nicht ich. Ab dem Moment will jeder die Ausnahme sein. Abgesehen davon, die Zahl 513 beruht auf wissenschaftlichen Berechnungen. 한편 그날 오후 Reik liebte seinen Schnauzer. Und Zwiebelkuchen, das war sein Leibgericht. 쌍둥이의 보물을 취재하는 기자. Wie ich sehe, habt ihr nicht nur ein süßes kleines Baby, sondern gleich zwei. Und das bringt eine schwierige Entscheidung mit sich. 이어 기자는 섬 대표인 베아트리스를 찾아가는데요. Kannst du was zu den neuen Ereignissen sagen? Aufgrund einer unvorhergesehenen Zwillingsgeburt sind wir derzeit 514 Menschen auf der Insel. Um dies zu korrigieren, hat der Inselrat eine Abstimmung anberaumt. 그 말에 기자가 묻는데요. Wen könnte es morgen erwischen? Naja, also wie immer liegt die Entscheidung in der Hand aller Bürger unserer Insel. Aber 그러자 기자는 순위표를 보여주죠. Aber hier sind sie, die heutigen Kandidaten. Unser Mann auf Rang 511. Ich bin auf 511. Wie bin ich auf 500 bekackte 11 gekommen? Was willst du? Hast den LKW geschrottet. Was ich will? Ich will nicht verrecken. 이어 512위는 한 할머니였는데요. Mama, du bist im Fernsehen, du bist im Fernsehen! Wie lange können wir Menschen unterstützen, die nicht viel beizutragen haben? 그리고 최하위는 바로 이 남자였죠. Etienne Bender, ein Krimineller, der unser aller Vertrauen missbraucht hat. 하지만 절대로 죽고 싶지 않았던 에티안. Wieso ich? Oder Ich reiß mir hier jeden Tag den Arsch auf. Ich sag dir, was eine viel bessere Story für Lola wäre. Das Opfer einer Mutter. Sie darf nur eines der beiden Babys behalten. Das andere muss gehen. 그러자 아내가 다그치는데요. Jetzt red doch keinen Stuss. Wir müssen jetzt praktisch denken. 그때 두 사람을 찾아온 의사와 약사. Hey, komm rein. Hier sind ein paar Vitamine. Wegen des Die Essensentzugs. braucht er nicht. 그러나 리자는 약사를 원망하고 있었죠. Es ist deine Schuld, dass Etienne auf dem letzten Platz gelandet ist. Meine Schuld. Etienne hat die Schmerzmittel aus meiner Apotheke gestohlen. Ja, weil du sie ihm nicht geben wolltest. Etienne hat sich ein paar Ibus genommen, weil ich Schmerzen hatte. Und dafür kriegt er 4 Wochen Essensentzug. Und jetzt soll er auch noch einstehen. Lisa, ich weiß. 그때 누군가 또 찾아오는데요. Hi, ich bin hier, um das... 그 모습의 마레크가 이 거래를 눈치채죠. Kauf dir Stimmen. Das ist illegal. Lisa. 이에 다른 방법을 찾기로 하는 리자. Wir kriegen das schon hin. Na, wie lange dauert dein Essensentzug noch? 그런 두 사람에게 한 남자가 다가오는데요. 20 Tage. Ach, scheiße. Aber mit der Abstimmung ist ja dann vielleicht schon früher Schluss. 이어 그는 달콤한 제안을 하나 하죠. Ich schieb heute Dienst im Vorratslager. Wenn du willst, kann dieser da für dich was abholen kommen. Also unter der Hand, damit ihr auch endlich mal wieder satt werdet. Du bist ekelhaft. 이어 배고픈 에티안을 자극하는 그. Sag deiner Frau, sie kann jederzeit vorbeikommen. 그 모습의 베아트리스가 그를 따라 나가는데요. Hey, halt mal den Ball flach. Unter deinem Niveau oder was? Bisschen Fingerspitzengefühl. 하지만 Ich bin nicht einer von deinen Untergebenen. Ein Anführer der Miliz benimmt sich nicht so. Naja, ganz so weit sind wir noch nicht, oder? Mama, 사실 두 사람은 모자지간이었죠.
Mach so weiter und es wird auch nie dazu kommen. 그런데 그날 오후 Etienne weiß Bescheid. 결국 핸드리크를 만나러 온 리자. Wollen ja nicht, dass er dich als vermisst meldet. 이어 핸드리크는 리자에게 다가가는데요. Wenn du es nicht auch wolltest, wär's ja wohl hier, oder? Du kriegst eine ganze Wochenration von mir. 하지만 그때 Festländer in Sicherheitszone gesichtet. 출동 명령이 떨어집니다. 그러자 통조림을 던져주는 핸드리크. Ich dachte, ich krieg mehr. Ich auch. 그 후 곧바로 해안가로 달려가죠. Ein Floß hält direkt auf uns zu. 그때 바다에는 섬으로 들어오려는 본토인들이 있었는데요. Sofort abdrehen. Ich wiederhole. Abdrehen oder wir öffnen das Feuer. 그러나 철조망을 끊기 시작하는 본토인들. 이에 민병대원들은 결국 총을 쏘고 마는데요. Jeder Schuss ein Treffer. Die sind so scheiße dumm, wie oft wollen das noch versuchen? 그렇게 이 섬 헬골란트는 완벽하게 통제되고 있었지요. 하지만 딱 한 사람, 유일하게 허락된 본토인이 있었는데요. Wie fühlst du dich? Ich hab gut geschlafen. 사실 그는 의사 마리크의 실험 대상이었죠. 2 Wochen schon. Ich glaube, der Impfstoff wirkt. 즉 그는 섬에 들어오기 위해 실험에 자원했던 건데요. Wenn ich weiterhin sauber bin, darf ich auf der Insel bleiben, richtig? Das ist die Antwort. Soll traumhaft sein hier. 그건 본토가 치명적인 바이러스로 뒤덮여 있기 때문. So viele Kranke, überall tot. Und diese ständige Angst, du weißt nie, ob einer infiziert ist und dich infiziert. 때문에 남자는 마리크만 믿고 있었는데요. Weil du dir die Menschen wirklich Sorgen machst. 하지만 얼마 후 결국 죽어버린 이 남자. 그렇게 마리크의 실험은 이번에도 실패하는데요. 그리고 얼마 뒤 Es ist Freitag, Zeit für unsere wöchentliche Justierung. 드디어 시작되는 전체 회의. Erster Punkt der Tagesordnung. Akzeptieren wir das Zwillingsbaby, die neugeborene Sidonie. Wer ist dafür? Dagegen? Okay, damit heiße ich Sidonie Petersen herzlich bei uns willkommen. 이제 대신 희생할 사람을 정해야 하는데요. Lena, Elise, Etienne stehen am Ende unserer Liste. Wer ist für Lena? Elise. Etienne. 그렇게 에티안이 희생자로 뽑힙니다. Gut, Etienne wird für das Baby einstehen. 그런데 그 순간 Ich stimme dafür, dass Hendrik Westphal ins Watt geht. 얼마 전 일을 폭로하는 리자. Hendrik stiehlt Rationen. Er hat mir welche gegeben, damit ich mich von ihm ficken lasse. Was? Er klaut Essen und er ist ein Vergewaltiger. Damit muss er ganz nach unten auf die Liste. Schluss jetzt! 베아트리스는 그 말을 무시하려 하는데요. Etienne wird für das Baby einstehen. Die Abstimmung ist beendet. 그때 Lisa sagt die Wahrheit. Und sie war auch nicht die Einzige. Essen für Sex, das ist dem Henrik seine Masche. Bullshit! Das ist totaler Bullshit! 여론이 완전히 뒤집혀버리죠. Ich habe keine von denen zu irgendwas gezwungen. Die wollten das. Sie haben's genossen. Wer Essen klaut, wer vergewaltigt, gehört ans Ende der Liste. 그 결과 궁지에 몰린 베아트리스 모자. 결국 다시 한번 투표가 이루어지는데요. Also gut. Wer hier ist dafür, dass mein Sohn Hendrik West... Wollt ihr mich verarschen? 그러나 차마 아들을 죽일 수 없었던 그녀는 Aber ich werde mein Kind nicht im Watt ertränken. 다른 방법을 선택하죠. Hendrik, mein Sohn, wird für immer von dieser Insel verbannt. Aufs Festland. Aber Etienne hätte doch sterben müssen. Lass mich mal los jetzt! 이어 핸드리크는 곧바로 끌려나가는데요. Los! Fick dich! Mann! 한편 그날 오후 Wie war das heute für dich? Mit abzustimmen? Naja, ich habe dafür gestimmt, Hendrik von der Insel zu werfen. 아들 리누스는 섬 생활이 못마땅했는데요. Ich würde gerne mehr tun, als nur meine Hand heben. 이에 그는 Ich gehe mit aufs Festland. 백신을 찾아 본토에 갈 생각이었죠. Morgen beim Ausrücken der Miliz bin ich dabei. Auf welchen Befehl?
Ich habe mich freiwillig gemeldet. 그러나 마레크는 아들을 보낼 수 없었는데요. Dann musst du denen sagen, dass du es dir anders überlegt hast. Das kommt überhaupt nicht in Frage. Oder? Wofür sind wir auf dieser Insel, wenn nicht um einen Impfstoff zu finden? Das sind deine Worte. Lass einfach nicht zu, dass du dich dem Virus aussetzt. Es tut mir leid, Papa. 결국 그는 바이러스가 득실되는 본토로 아들을 보내기로 하죠. Mach dir keine Sorgen, ja? Pass auf dich auf. Ich mein's ernst. Ja. 하지만 여전히 걱정으로 가득 차 있었는데요. Pass auf ihn auf, ja? Ich passe auf alle meine Leute auf. 한편 오늘 섬에서 쫓겨나기로 한 핸드리크. 그때 에티엔을 발견한 그는 마지막까지 사고를 치는데요. Du musst da drüben nicht krepieren! Bleib nicht so lange fort! 그렇게 우여곡절 끝에 본토로 향하는 배가 떠나죠. Menschen sterben vor Hunger. Und wenn du stolperst und hinfällst, dann fressen sie dich auf. 그리고 얼마 뒤 본토로 도착한 민병대. So, Popelfresser, Zeit die Hosen runterzulassen. 그들은 핸드리크를 방진복도 없이 내려놓는데요. Hey, ihr Wichser, habt ihr vergessen, was ich alles für euch getan habe? Meine Schwester erinnert sich an jedes Detail. Hör zu, meine Mutter hat Ressourcen, geheime Vorräte, Dosen, echten Alkohol. Ihr bringt mich heute Nacht zurück und ich versorge euch und eure Familien für den Rest eures Lebens. 그러나 Bitte nicht mich hier alleine lassen. Das könnt ihr nicht. Wow. 그는 이곳에 버려지고 말죠. Ist gut, Heinz, das reicht. Und jetzt alle aufs Boot. 이어 진짜 목적지에 도착한 민병대. Du bleibst im Boot. Ich will mit. Du bleibst. Es kommt niemand außer uns aufs Boot. In 2 Stunden sind wir wieder zurück. 그렇게 리누스만 두고 가버리죠. 그때 본토는 완전히 폐허 상태였는데요. 그런 민병대에게 누군가 다가옵니다. Graf? Mia, schön Sie wiederzusehen. 그런데 그 순간 Nimm mich mit! Nimm mich mit auf die Insel! 망명을 요구하는 한 남자. Bitte nimm mich mit! Ich bin Mechaniker, ich kann alles reparieren! Nimm mich mit! 결국 그는 그 자리에서 사살당하는데요. Kann nie vorsichtig genug sein. 그 후 거래를 시작하는 양측. Das kriegen wir hier nicht hin. Liegt wahrscheinlich am Wasser. 백작도 그들에게 물건을 건네는데요. Kupfer ist knapp, aber bei den Glasflaschen haben wir uns gut geschlagen. Und was mit dem Tag auf der medizinischen Liste? Nur das hier. Ist abgelaufen. Das geht auf mich. Für den Herrn Doktor mit verbindlichen Grüßen. Würde ich gern mal kennenlernen, den Mann, der die Welt retten soll. Sorry, der verlässt die Insel leider nicht. 한편 그 시각 눈을 피해 땅으로 올라온 리누스. 그렇게 난생 처음 본토 땅을 밟아보는데요. 그때 Nicht schießen! 누군가 나타나죠. Ich bin Musik. Stehen bleiben. Ich hab was für dich. 그는 리누스에게 뭔가를 던지는데요. 그건 바로 리누스가 찾던 것이었죠. Das ist ein Grippeimpfstoff. Der ist nicht mal abgelaufen. Kannst du haben. Ich hab noch mehr davon. 이어 놀라운 이야기를 하는 소년. Ein Labor auf einem Schiff, Geräte, Medikamente und alles funktioniert. Willst du mich verarschen? Ich schwör's. Ich kann's dir zeigen. Wenn ich dir was tun wollte, wärst du schon längst tot. Ich war dir dran, bevor du das Boot verlassen hast. 그 말에 리누스는 소년을 따라가기로 하는데요. 그렇게 소년의 은신처에 도착한 리누스. 그리고 잠시 후 소년은 백신을 보여주죠. Kann noch mehr besorgen. Laborzeug, Mikroskope. 소년이 이렇게까지 하는 이유는 Asyl. Auf eurer Insel. Für mich und meine Freunde. Das kann ich unmöglich versprechen. 그 순간 Hilft er uns mal? 친구들이 몰려오는데요. Noch unentschieden. Vielleicht kriegen wir Erlösegeld für sie. 같은 시각 배로 돌아오고 있는 민병대. 그때 한 대원이 습격을 당하는데요. 이 일로 그 대원은 격리를 당하죠. Heinz, du gehst nach vorne. Du könntest infiziert sein. 그런데 한 가지 문제가 또 있습니다. Linus ist weg. Wir müssen Linus suchen.
Kann ich wegen einem Vollidioten alle an Bord gefährden. Abfahrt! 뒤늦게 배를 향해 달려가는 리누스. Linus! 그는 간신히 배에 올라타는데요. 하지만 그의 방진복이 찢어져 있었죠. 이어 그 순간 그를 쫓아온 소년. Ganz arm, aber du musst mir helfen! Hör zu, Kleiner! Linus, erschieß ihn! Du kannst hier nicht mit! Schieß jetzt! Nein! 그리고 얼마 후 섬에 도착한 리누스. 그는 곧바로 실험실로 끌려가죠. 이어 그곳에 격리되는데요. 그런 그를 만나러 온 아빠 마레크. Papa, da war ein Junge. Der hat mir von einem Schiff erzählt, das er gefunden hat. Mit dem Labor drauf. Komplett ausgestattet, wie neu. Er hatte unabgelaufene Grippeimpfstoffe. 리누스는 본토에서 얻은 백신을 건네주는데요. Gut, ja, aber es ist schon vorgekommen, dass da nur Wasser drin ist. 그러나 마레크는 쉽게 믿지 않았죠. Du weißt ja, die Leute vom Festland erzählen ja alles, um auf die Insel zu kommen. 그런데 그때 기침을 하며 들어오는 한 남자. 그는 아까 기습을 당했던 대원 하인츠였는데요. Keine Verletzungen. Keine Vampirbisse, falls du das meinst. 하지만 그의 몸에는 감염의 증세인 발진이 나타나 있었죠. Alles gut? Das ist bestimmt nur eine allergische Reaktion. 그리고 얼마 후 이 소식은 마을에 퍼지는데요. Beatrice, was unternimmst du wegen Heinz? 그러자 일단 그들을 안심시키는 베아트리스. Ohne Ausbrüche, ohne Infektionen. Also wollen wir uns mal jetzt nicht in die Hosen machen. Einverstanden? 하지만 Warum hustest du? Hör mal auf zu husten! Ja, ich mach das doch nicht mit Absicht. Ich muss mich erkältet haben. 섬 곳곳에서 불길한 증세가 나타나고 있었죠. Hast du jemanden getroffen, der mit rausgefahren ist? Ich sag doch, halt dich von denen fern! Habe ich nicht. Das ist eine Erkältung. 그때 하인츠의 증상은 더 악화돼 있었는데요. 그리고 얼마 뒤 결국 세상을 떠나버린 하인츠. 이를 본 리누스는 아버지를 원망하죠. 그건 그의 몸에도 발진이 나타났기 때문인데요. 그리고 얼마 후 회의를 소집한 베아트리스. Aber Heinz hätte nicht sterben müssen. Sein Tod hätte verhindert werden können. 이어 그녀는 이 일을 책임질 사람을 지목하는데요. Mia Zimmermann, die Kommandantin unserer Truppe. Sie hat den Einsatz auf dem Festland geleitet und sie hat auf ganzer Linie versagt. Ist das Resultat ihres mangelnden Urteilsvermögens und ihrer Verantwortungslosigkeit. 그 말에 반발하는 미아. Wer schickt uns denn aufs Festland? Als Kanonenfutter an vorderster Front. Um unser Leben zu riskieren und für euch die Drecksarbeit zu erledigen. Damit ihr Alten euch hier in Gemütlichkeit und in Nostalgie suhlen könnt. 그렇게 이 문제는 세대 갈등으로 번지죠. Sie haben durch ihr fahrlässiges Verhalten einen Ausbruch des Virus riskiert und damit die gesamte Insel in tödliche Gefahr gebracht. Sie als Anführerin der Miliz sind dafür verantwortlich, Nina. Ich denke, wir sollten die Versammlung vertagen, bis wir uns ein bisschen beruhigt haben und vernünftig miteinander reden können. Nein, lasst uns jetzt abstimmen. 그런데 그 순간 어디선가 기침 소리가 들리는데요. 이에 투표장은 혼란에 빠지고 말죠. 과연 이 헬골란트 섬의 운명은 앞으로 어떻게 되는 것일까요? 그리고 감염된 리누스는 목숨을 구할 수 있을까요? 인간의 생존 본능을 가감없이 보여주는 서늘한 작품 헬골란트 513이었습니다. 오늘은 현재 웨이브에서 스트리밍 중인 드라마 헬골란트 513 1화부터 3화 내용을 전해드렸는데요. 이 작품은 2036년이라는 가까운 미래를 그리고 있지만 우리에게는 너무나도 익숙한 몇 해 전 일이 떠오르기도 하죠. 드라마는 바이러스 창궐이라는 사건을 극한으로 몰고 간 후 마지막 남은 청정구역 헬골란트 섬에서 벌어지는 일을 담고 있는데요. 생존을 위해 이기적인 선택을 할 수밖에 없는 상황이 이해가 되면서도 안타깝기도 했습니다. 과연 이들이 앞으로 어떤 결정들을 하게 될지 그리고 그 선택들은 어떤 결과를 가져올지 매우 궁금해지는데요. 남일 같지 않아서 더 몰입이 되는 드라마 헬골란트 513. 그
그 결말이 궁금하시다면 지금 바로 웨이브에서 감상해보시기 바랍니다. 그럼 지금까지 헬골란트 513 전해드렸고요. 저는 이만 물러가겠습니다. 드림텔러였습니다.